Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Ich wünsche dir einen super Tag. Feuerschön, puste bitte alle Kerzen aus. Grüß die Mutti lieb, du bist nämlich Fabiola von der Mutti von der Schwester oder so. Und sag, dass wir die besten Freunde der Welt sind. Das sind die besten Freunde der Welt, weil die haben mir echt 10 Euro gegeben. Natürlich nicht. Fabiola, ich wünsche dir einen wunderschönen Geburtstag. Bis bald. Tschüss.